Hallo zusammen. Ich heiße Emma und heute möchte ich euch von der ersten Nacht meiner Ehe erzählen. Es war die Nacht, die meine Vorstellung von Liebe, Angst und Vertrauen für immer verändert hat. Ich bin in einer kleinen, ruhigen Stadt aufgewachsen. Die Straßen waren staubig, die Häuser standen dicht beieinander und fast jeder kannte jeden. Das Leben dort war einfach. Meine Familie hatte nicht viel Geld, aber unser Zuhause war voller Liebe. Ich lebte mit meinen Eltern, meinem älteren Bruder Ben, meinem jüngeren Bruder Leo und meiner kleinen Schwester Lina zusammen. In unserem kleinen Haus teilten wir alles miteinander: Essen, Lachen, Sorgen, Hoffnungen und Träume. Mein Vater arbeitete in einer Möbelwerkstatt. Er arbeitete viele lange Stunden und wenn er abends nach Hause kam, roch seine Kleidung nach Holz und Staub. Er war immer müde, aber sobald er uns am Esstisch auf ihn warten sah, lächelte er trotzdem. Meine Mutter war das Herz unseres Zuhauses. Sie sprach mit sanfter Stimme, hatte aber einen starken Charakter. Sie sagte immer zu mir: Die Schönheit einer Frau liegt nicht nur in ihrem Gesicht, sie zeigt sich in ihrer Geduld, ihrer Würde und ihrer Freundlichkeit. Als ich jünger war, träumte ich, wie viele andere Mädchen, von der Ehe. Ich schaute mit meinen Cousinen romantische Filme und stellte mir meinen zukünftigen Ehemann vor. Ich träumte von einem Mann, der mich auch ohne viele Worte verstehen würde. Von einem Mann, der mich beschützt, mit mir lacht und mir das Gefühl gibt, sicher zu sein. Doch das wirkliche Leben ist nicht immer wie ein Traum. Als ich älter wurde, hörte ich immer mehr Geschichten von verheirateten Frauen aus meiner Umgebung. Manche Geschichten waren wunderschön, manche waren schwer. Einige Frauen lächelten, wenn sie über ihre Ehe sprachen. Andere senkten ihre Stimme und blickten zur Seite. Am meisten Angst machten mir die Geschichten über die erste Nacht. Manche Frauen erzählten mit Schüchternheit davon, andere sprachen voller Angst. Einige wenige erzählten mit Freude. Ich wusste nicht, welche dieser Geschichten einmal meine sein würde. Nicht lange nach meinem 22. Geburtstag erzählten mir meine Eltern, dass eine gute Familie um meine Hand angehalten hatte. Der Mann hieß Henry. Ich hatte ihn schon einmal bei einem Familientreffen gesehen. Er wirkte höflich und ruhig, aber ich kannte ihn kaum. Er war für mich fast noch ein Fremder. In unserer Kultur beginnt eine Ehe nicht immer damit, dass sich zwei Menschen zuerst ineinander verlieben. Manchmal lernen sich die Familien kennen, Vertrauen wächst langsam und zwei Menschen lernen erst nach der Hochzeit, wie sie gemeinsam als Ehepaar leben. Als meine Eltern mich fragten, was ich davon halte, begann mein Herz schneller zu schlagen. Ich fühlte viele Dinge gleichzeitig. Ich war nervös. Ich war voller Hoffnung. Ich hatte Angst. Und tief in meinem Inneren spürte ich auch eine kleine Vorfreude.
Ein Teil von mir stellte sich eine glückliche Zukunft vor. Ein anderer Teil hatte Angst davor, alles hinter sich zu lassen, was mir vertraut war. Nachdem ich lange nachgedacht und gebetet hatte, sagte ich schließlich ja. Die Wochen vor der Hochzeit vergingen wie im Flug. Jeden Tag herrschte geschäftiges Treiben in unserem Haus. Meine Mutter und meine Tanten sprachen von morgens bis abends über Kleider, Schmuck, Essen, Gäste und Dekorationen. Nachbarn kamen vorbei, um uns zu besuchen und Ratschläge zu geben. Manche brachten Geschenke mit, manche brachten Segenswünsche, andere kamen einfach nur, um die Braut zu sehen. Meine kleine Schwester Noor lief mir überall hinterher. Sie stellte mir unzählige Fragen über die Ehe, obwohl sie noch viel zu jung war, um sie wirklich zu verstehen. Manchmal lachte ich mit allen anderen. Doch nachts, wenn ich allein in meinem Zimmer war, kehrte die Angst ganz leise zurück. Schließlich kam der Tag der Hochzeit. Schon früh am Morgen war unser Haus voller Leben und Bewegung. Die Frauen sangen traditionelle Lieder, während sie mir beim Fertigmachen halfen. Der Duft von Parfüm, Blumen und süßen Speisen erfüllte alle Räume. Mein Brautkleid war tiefrot und mit goldenen Stickereien verziert. Meine Hände waren mit dunklen Henna-Mustern geschmückt. Schwere goldene Armreifen lagen an meinen Handgelenken. Mein Gesicht war sorgfältig geschminkt, doch kein Make-up konnte die Angst in meinem Herzen verbergen. Als ich in den Spiegel sah, erkannte ich mich kaum wieder. Nach außen sah ich wie eine wunderschöne Braut aus. Innerlich fühlte ich mich immer noch wie das schüchterne Mädchen, das früher neben seiner Mutter in der Küche saß und den Familiengeschichten zuhörte. Am Abend war der Hochzeitssaal voller Gäste. Überall leuchteten Lichter, laute Musik spielte, Verwandte lächelten, lachten und wünschten uns alles Gute. Die Menschen sagten mir, dass ich wunderschön aussehe. Sie sagten, ich hätte großes Glück. Ich lächelte sie an. Doch eine einzige Frage ging mir immer wieder durch den Kopf. Was wird heute Nacht passieren? Ich hatte zu viele Geschichten gehört. Manche Frauen sagten, die erste Nacht sei schmerzhaft. Andere erzählten, dass Ehemänner ungeduldig sein könnten. Wieder andere sagten, sie sei wunderschön und unvergesslich. Ich wusste nicht, was ich glauben sollte. Und gerade diese Ungewissheit machte mir noch mehr Angst. Schließlich war die Trauungszeremonie beendet. Henry und ich unterschrieben die Heiratsurkunde, während beide Familien uns voller Stolz beobachteten. Mein Vater trat zu mir, küsste mich auf die Stirn und seine Augen waren voller Tränen. Seine Stimme zitterte leicht. »Hab Geduld, meine Tochter«, flüsterte er. »Baue dein neues Zuhause mit Freundlichkeit und Respekt auf.« Diese Worte brachen mir fast das Herz. In diesem Moment wurde mir klar, dass meine Kindheit nun wirklich vorbei war. Als es Zeit war aufzubrechen, umarmte ich meine Mutter ganz fest.
Sie hielt mich, als wollte sie mich nie wieder loslassen. Ich spürte ihre Tränen auf meiner Wange. Ich versuchte stark zu bleiben, doch als ich zum Auto ging, liefen auch mir die Tränen über das Gesicht. Die Fahrt zum Haus von Henrys Familie fühlte sich wie ein Traum an. Ich blickte aus dem Fenster auf die dunklen Straßen und mein Herz schlug mit jeder Minute schneller. Als wir ankamen, wurde ich von seiner Familie herzlich empfangen. Seine Mutter umarmte mich liebevoll. Seine Schwestern lächelten und führten mich ins Haus. Das Haus war mit Blumen, Lichtern und Kerzen geschmückt. Alle sprachen freundlich mit mir, doch trotz all dieser Herzlichkeit verschwand meine Angst nicht. Die Menschen lachten und unterhielten sich. Das ganze Haus war voller Freude und Feierlichkeit. Doch meine Gedanken waren längst woanders. Sie warteten nur auf die Nacht, die noch vor mir lag. Nach vielen Stunden begannen die Gäste schließlich nach und nach zu gehen. Das Haus wurde langsam immer ruhiger. Henrys Schwestern begleiteten mich zu dem Schlafzimmer, das für uns vorbereitet worden war. Sie lachten und neckten mich auf spielerische Weise. »Jetzt lassen wir dich mit deinem Prinzen allein«, sagte eine von ihnen. Die anderen lachten. Ich lächelte nervös, doch ich brachte kein Wort heraus. Als sich die Tür öffnete, trat ich hinein und sah mich um. Das Zimmer war wunderschön. Sanfte Kerzen tauchten die Wände in warmes Licht. Rosenblätter lagen auf dem Bett verteilt. Der Duft von Jasmin und Parfüm erfüllte den Raum. Es sah aus wie eine Szene aus den romantischen Filmen, die ich früher mit meinen Cousinen gesehen hatte. Doch ich fühlte mich nicht wie ein Mädchen in einem Traum. Ich hatte Angst. Meine Brust fühlte sich eng an, meine Hände zitterten. Vorsichtig setzte ich mich auf den Rand des Bettes und blickte auf meine Hände. Die Stille fühlte sich schwer an. Jede Sekunde schien endlos. Dann hörte ich hinter mir, wie sich die Tür öffnete. Mein Körper versteifte sich. Ich senkte den Blick und hielt den Atem an. Henry betrat leise das Zimmer und schloss die Tür vorsichtig hinter sich. Für einige Augenblicke sagte keiner von uns ein Wort. Ich konnte meinen Herzschlag deutlich hören. Er kam mir viel zu laut vor. Langsam ging Henry auf mich zu und setzte sich neben mich. Dabei ließ er bewusst etwas Abstand zwischen uns. Dieser kleine Abstand nahm mir ein wenig von meiner Angst. Dann begann er zu sprechen. »Emma«, sagte er sanft, »ich weiß, dass dieser Abend für dich nicht leicht sein muss.« Seine Stimme überraschte mich. Sie klang weder streng noch ungeduldig. Sie war ruhig, warm und ein wenig nervös. »Du musst keine Angst vor mir haben«, fuhr er fort. »Ich verspreche dir, dass ich dich zu nichts zwingen werde.« Langsam hob ich den Blick. Zum ersten Mal an diesem Tag sah ich meinen Ehemann wirklich an. Er lächelte schüchtern. Er wirkte weder stolz noch fordernd.
Er sah selbst nervös aus, fast so, als wüsste auch er nicht genau, was er sagen sollte. Dieser Ausdruck ließ etwas in meinem Herzen weicher werden. Er griff nach einem Glas Wasser und reichte es mir vorsichtig. »Trink einen Schluck«, sagte er. Als ich das Glas entgegennahm, berührten sich unsere Finger für einen kurzen Moment. Sofort wurden meine Wangen warm. Er bemerkte es und lächelte sanft. »Weißt du«, sagte er, »ich bin auch nervös.« Überrascht sah ich ihn an. »Du auch?« Er lachte leise. »Natürlich, ich war schließlich auch noch nie verheiratet.« Zum ersten Mal an diesem Tag musste ich lachen. Nur ein kleines Lachen. Doch es veränderte die Stimmung im ganzen Raum. Henry ließ sich Zeit. Er drängte mich nicht. Er rückte auch nicht näher zu mir. Stattdessen begann er, über ganz einfache Dinge zu sprechen. Er erzählte mir Geschichten aus seiner Kindheit. Er sprach über seine strengen Lehrer, seine Fehler in der Schule und die lustigen Dinge, die er als Junge angestellt hatte. Er gab sogar zu, dass er selbst sehr nervös gewesen war, bevor er das Zimmer betreten hatte. Während ich ihm zuhörte, wurde die Angst in meiner Brust langsam leichter. Er fühlte sich nicht mehr wie ein Fremder an. Er fühlte sich wie ein ganz normaler Mensch an. Nach einer Weile sah er mich aufmerksam an. »Darf ich deine Hand halten?« fragte er. Ich zögerte einen Moment. Dann nickte ich. Er nahm meine Hand ganz vorsichtig, als wäre sie etwas Kostbares. Seine Hand war warm und ruhig. Er zog mich nicht näher zu sich. Er hielt einfach still meine Hand. Diese einfache Berührung gab mir Trost. Dann sagte er Worte, die ich niemals vergessen werde. »Heute Nacht geht es nicht um Druck«, flüsterte er. »Es geht um Vertrauen. Unser ganzes Leben liegt noch vor uns.« Noch bevor ich mich beherrschen konnte, traten mir Tränen in die Augen. Wochenlang hatte ich mir Angst vorgestellt. Ich hatte mir Schmerzen vorgestellt. Ich hatte mir eine Nacht vorgestellt, die ich einfach nur überstehen musste. Doch Henry dachte nicht nur an sich selbst, er dachte an mein Herz. Als er meine Tränen sah, wischte er sie behutsam mit seinem Daumen fort. »Bitte weine nicht«, sagte er leise. »Ich möchte nur, dass du dich bei mir sicher fühlst.« In diesem Moment veränderte sich etwas in mir. Die Angst verschwand nicht sofort, aber sie begann langsam Stück für Stück zu schmelzen. Henry beugte sich zu mir und küsste mich sanft auf die Stirn. Es war nicht überstürzt, es war nicht fordernd, es fühlte sich nach Fürsorge an. Es fühlte sich wie ein Versprechen an. Danach redeten wir stundenlang. Wir sprachen über Kindheitserinnerungen, Lieblingsessen, unsere Träume für die Zukunft und über kleine, alberne Dinge, die uns zum Lachen brachten. Das Zimmer, das mir vorher so viel Angst gemacht hatte, fühlte sich nun warm und friedlich an.
Später in dieser Nacht küsste er mich zum ersten Mal ganz sanft. Ich wich nicht zurück. Nicht, weil ich mich dazu gezwungen fühlte, sondern weil ich ihm vertraute. Alles zwischen uns geschah langsam, respektvoll und mit viel Geduld. In dieser Nacht lernte ich etwas Wichtiges. Nähe bedeutet nicht nur körperliche Nähe. Wahre Nähe bedeutet, sich im Herzen eines anderen Menschen sicher zu fühlen. Am nächsten Morgen fiel das Sonnenlicht sanft durch die Vorhänge. Ich wachte langsam auf und bemerkte, dass Henry seinen Arm immer noch schützend und liebevoll um mich gelegt hatte. Einen Moment lang blieb ich einfach liegen und hörte seinem ruhigen Atem zu. Mein Herz fühlte sich friedlich an. Leise stand ich auf und betrachtete mich im Spiegel. Meine Haare waren zerzaust, mein Make-up war verschwunden, meine Augen sahen müde aus, doch irgendwie sah ich auch anders aus. Ich sah aus wie jemand, der gerade ein neues Leben begonnen hatte. Dann hörte ich Henrys verschlafene Stimme hinter mir. »Wohin willst du denn schon so früh, Frau Emma?« Ich drehte mich schnell um und meine Wangen wurden warm. Er lächelte verschlafen und streckte sich. »Komm zurück«, sagte er spielerisch. »Lauf mir nicht gleich davon.« Ich lachte leise und setzte mich wieder neben ihn. Er nahm meine Hand, küsste sie sanft und flüsterte, »Danke, dass du mir vertraut hast.« Diese einfachen Worte berührten mein Herz tief. Die ersten Wochen unserer Ehe waren sehr lebhaft. Oft bekamen wir Besuch, Verwandte brachten Süßigkeiten, Segenswünsche und unzählige Tassen Tee mit. Jeder wollte wissen, wie das Eheleben sei. Ich wusste nie so recht, was ich antworten sollte. Wie hätte ich all die kleinen Dinge erklären sollen? Wie Henry schwere Tabletts trug, sobald er sah, dass ich müde war. Wie er unter dem Tisch meine Hand nahm, wenn ich mich vor den Gästen schüchtern fühlte. Wie aufmerksam er mir zuhörte, selbst wenn ich über kleine Dinge sprach, die eigentlich gar nicht wichtig schienen. Etwa eine Woche nach unserer Hochzeit saßen wir gemeinsam auf dem Balkon. Der Himmel war voller Sterne, die Nachtluft war kühl und aus dem Garten wehte der Duft von Jasmin herüber. Henry sah mich eine Weile schweigend an. Dann fragte er, »Hast du immer noch Angst vor mir?« Ich dachte einen Moment über seine Frage nach. Dann lächelte ich leicht. »Nein«, antwortete ich leise, »nicht mehr.« Sein Gesicht entspannte sich sofort. »Das freut mich«, flüsterte er, »denn ich möchte, dass unser Zuhause für dich immer ein Ort ist, an dem du dich sicher fühlst.« Als aus Wochen Monate wurden, wurde meine Ehe mit Henry immer stärker. Doch unser Leben war nicht jeden Tag perfekt. Manchmal verstanden wir uns falsch, manchmal war ich von der Hausarbeit erschöpft und manchmal vermisste ich meine Familie so sehr, dass mein Herz ganz schwer wurde.
Nachts gab es Momente, in denen ich leise in mein Kissen weinte. Ich versuchte es zu verbergen, ich tat so, als wäre alles in Ordnung. Doch Henry bemerkte es immer. Eines Nachts hatte ich lange geweint, weil ich meine Mutter so sehr vermisste. Ich dachte, Henry würde schlafen, doch plötzlich berührte er sanft mein Gesicht und hob vorsichtig mein Kinn an. »Emma«, fragte er leise, »warum sind deine Augen so rot?« »Mir geht es gut«, antwortete ich schnell. Er sah mich an und schüttelte langsam den Kopf. »Versteck deine Traurigkeit nicht vor mir«, sagte er. »Ich bin dein Ehemann. Wenn etwas dein Herz verletzt, dann lass mich einen Teil dieses Schmerzes mit dir tragen.« Als ich diese Worte hörte, konnte ich mich nicht mehr beherrschen. Ich weinte noch stärker. Henry stellte nicht viele Fragen. Er sagte mir nicht, ich solle aufhören zu weinen. Er hielt mich einfach still im Arm, bis ich mich langsam wieder beruhigte. In dieser Nacht lernte ich noch eine wichtige Wahrheit über die Ehe. Wahre Liebe bedeutet nicht immer stark zu wirken. Wahre Liebe bedeutet, sich sicher genug zu fühlen, auch seine Schwäche zeigen zu dürfen. Einige Monate später saßen wir eines Abends zusammen und unterhielten uns. Das Zimmer war ruhig, die kühle Nachtluft wehte sanft durch das Fenster. Endlich erzählte ich ihm etwas, das ich seit der Zeit vor unserer Hochzeit tief in meinem Herzen verborgen hatte. »Henry«, sagte ich leise, »vor unserer Hochzeit hatte ich Angst vor dir.« Er sah mich überrascht an. »Angst vor mir?« Ich nickte langsam. »Ich hatte Angst, dass dir meine Gefühle egal sein könnten. Ich hatte Angst, dass du mir wehtun würdest. Ich hatte Angst, dass ich in unserer Ehe keine Stimme haben würde.« Henry schwieg einen Moment. Dann sagte er mit ernster Stimme, »Ein Mann, der seiner Frau wehtut, ist nicht stark. Ein Mann, der Liebe erzwingen will, versteht nicht, was Liebe ist. Wo Respekt fehlt, gibt es keine Liebe.« Seine Worte blieben tief in meinem Herzen. In diesem Moment verstand ich etwas Wichtiges. Ich liebte Henry nicht nur, weil er mein Ehemann war. Ich liebte ihn wegen der Art, wie er mich behandelte. Mit Geduld, mit Freundlichkeit, mit Respekt. Es mögen viele Jahre vergehen, doch ich werde unsere erste Nacht niemals vergessen. Nicht, weil sie perfekt war wie in einem Film, nicht, weil alles einfach war, sondern weil sie mir gezeigt hat, wie sich wahre Liebe anfühlen sollte. Liebe sollte nicht mit Angst beginnen. Liebe sollte mit Vertrauen beginnen. Sie sollte mit Geduld beginnen. Sie sollte mit Freundlichkeit beginnen. Heute sitze ich manchmal abends neben Henry und denke an das Mädchen zurück, das ich einmal war. Ich erinnere mich an die junge Braut, die nervös auf dem Rand eines mit Blumen geschmückten Bettes saß. Ich erinnere mich an ihre zitternden Hände, an ihre stille Angst, an ihr Herz voller Fragen. Und ich wünschte, ich könnte zu ihr zurückgehen und sie in den Arm nehmen.
Ich wünschte, ich könnte ihr zuflüstern, du bist in Sicherheit, du bist nicht allein, die Liebe wird dir hier nicht wehtun. An jede Frau, die meine Geschichte hört, möchte ich sagen, dein Herz verdient Respekt, deine Angst verdient Verständnis, deine Gefühle verdienen Fürsorge. Du solltest dich niemals im Namen der Liebe klein fühlen. Und an jeden Mann, der zuhört, möchte ich sagen, wahre Stärke bedeutet nicht, andere zu kontrollieren. Wahre Stärke ist Geduld. Wahre Stärke bedeutet nicht, Druck auszuüben. Wahre Stärke ist Sanftheit. Ein guter Mann macht einer Frau keine Angst. Ein guter Mann gibt ihr das Gefühl von Sicherheit. Denn Liebe hat nichts mit Macht zu tun. Liebe bedeutet, das Herz eines anderen Menschen zu beschützen. Liebe bedeutet, einer anderen Seele das Gefühl zu geben, an deiner Seite sicher zu sein. Und für mich ist das eines der schönsten Gefühle auf der Welt. Vielen Dank, dass ihr euch die ganze Geschichte angesehen habt. Wenn ihr bis zum Ende dabei geblieben seid, freue ich mich wirklich sehr darüber. Jetzt habe ich eine kleine Übung für euch. Das heutige deutsche Wort lautet Respekt. Schreibt einen einfachen deutschen Satz mit dem Wort Respekt in die Kommentare. Zum Beispiel: Respekt ist wichtig in der Liebe oder Liebe braucht Respekt. Schreibt außerdem in die Kommentare: Ist Respekt wichtiger als Romantik? Ja oder nein? Wenn euch diese Geschichte beim Deutschlernen und beim Hörverstehen geholfen hat, dann abonniert gerne German Tales für weitere einfache deutsche Geschichten. Bleibt dran, hört weiter zu, übt jeden Tag und wir sehen uns in der nächsten Geschichte. Tschüss!